Entkleiden Sie sich bitte, Herr Ali. Also hier vorne sehen Sie eine schön ausgeprägte Serife, die in den Anstrich übergeht, der am Scheitel in einen Abstrich mündet. Das hier dazwischen ist der Haarstrich, seine Versalhöhe entspricht der Norm. Rundum gesund also, der Herr. Danke, Ali. Frau Tanja, würden Sie bitte so freundlich sein? Danke. Hier sehen Sie gleich zwei wunderschön gerundete A-Punzen. Bauch und Tropfen befinden sich innerhalb der X-Höhe. Darüber schaut die Oberlänge, unten drunter die Unterlänge. Einseitige als auch doppelseitige Serifen komplettieren das Bild einer gediegenen Antiqua aus gutem Hause. Vielen Dank, Tanja. An Herrn Ahmed lassen sich gut Bauch und Rundungen sowie Auslauf und Tropfen demonstrieren. Und schließlich auch der Schaft, der Stamm halt, der Hauptstrich eben. Ja, danke, Herr Ahmed, danke. Meine Damen und Herren, willkommen bei unserer DIN 16518 Benefizgala der schönsten Fonds aller Zeiten. Star-Designer präsentieren hier Schriften aus bestem Hause in stilvollen und zeitlosen, ja manchmal auch sportlich geschnittenen Outfits. Bevor es losgeht, bitte ich Sie kurz jenen Schriften zu gedenken, denen es nicht so gut geht wie Ihnen. Die gebrochenen Schriften, die ursprünglich der Breitfeder entstammen, fristen ein tristes Schattendasein. Die gotische, die Rotunda, die einst so beliebte Schwabacher und vor allem die Fraktur wurden schamlos im Zweiten Weltkrieg und auch schon davor aufs Schrecklichste ausgebeutet und als politisches Instrument genutzt. Dank zahlreicher Integrationsversuche hat sich die Lage gebessert, doch es ist noch nicht geschafft. Helfen auch Sie, den Gebrochenen wieder Selbstvertrauen und Präsenz zu geben. Doch genug der Trauer und hinein ins bunte Treiben der heutigen Gala. Jenson und Manuntius designten schon 1465 diese harmonische und offene Renaissance-Antiqua. Bewundern Sie die runden und schräg angesetzten Serifen, schräger am schrägsten, denn auch die E-Querstriche sind alles andere als gerade. Aufmerksamkeitserregend strecken sich die Oberlängen oft über die Versalien. Doch die französischen Designer können das ja nicht auf sich sitzen lassen. Claude Garamond nahm sich im 16. Jahrhundert in seiner Kollektion die Renaissance Antiqua zum Vorbild und verbesserte ihre Proportionen, was sie nur umso beliebter macht. Der E-Querstrich rutscht bei Garamond wieder gerade. Elegant. Eine französische Renaissance Antiqua also. Der Rebell William Caslon versuchte schließlich beiden ein Schnippchen zu schlagen und entwirft im 17. Jahrhundert die Barock-Antiqua. Mehr Kontrast, mehr Spannung, weg mit den abgerundeten Serifen. Wer anders ist, soll dazu stehen. Gleich starke Striche sind nur etwas für Konformisten. Das getrennt operierende Team Bodoni und Didot leitete die Retrowelle des 18. Jahrhunderts ein, gepaart mit technischer Nüchternheit. Lineal und Zirkel zeigen, dass Kontrastreichtum auch salontauglich sein kann. Keine Rundungen mehr bei den Serifen, keine Oberlängen über der Versalhöhe mehr. Einfach nur straight. Oder haben Sie es lieber schwungvoll? Die Schreibschriftarten, die seit dem 18. Jahrhundert entstehen, können etwas für Sie sein. Leicht oder schwer, knapp oder breit, ganz wie es Ihnen beliebt. Doch was ist das? Im 19. Jahrhundert suchen viele Quereinsteiger neue Formen und fanden sie. Sehen Sie nur diese schamlos betonten Serifen, wie plakativ sie damit Blicke auf sich ziehen. Haben Sie sowas schon gesehen? Sehen Sie gut hin. Zu Beginn des 20. Jahrhunderts sehen wir allerdings, dass es auch ohne Serifen gehen kann. Wie grotesk, wie linear, wie serifenlos. Diese serifenlosen Linear-Antiqua-Varianten versuchen mit den verschiedensten Mitteln von ihren gänzlich fehlenden Serifen abzulenken. Manche versuchen es auf humanistischem Wege, andere geometrisch akkurat. Lassen wir diesen Designern ihren Willen, meine Damen und Herren. Doch nun ist es sowieso Zeit für einen Käfig voller Antiqua-Varianten. Alles, was nicht kategorisierbar ist, kommt hier hinein. Bunt, ausgelassen, übertrieben und schrill. Algerian, Jokerman, Fifi Paws und wie sie alle heißen mögen, feiern eine bunte Party. Doch war es das schon? Da war doch noch was. Etwas ist dort draußen auf Ihrem Bildschirm. Es besteht aus kleinen Quadraten, die Serifen, Aufstriche und Stämme formen.
und nicht mehr aus Blei. Ist dies das Ende der Schrift oder ihr Neubeginn? Ich kann die Zukunft nicht voraussagen, doch ich bin mir sicher,